Dieses zu erwerbende Vierzimmer-Einfamilienhaus liegt in der Türkei. 2006 wurde dieses Gebäude erbaut. Es hat 3 Schlafzimmer, 2 Badezimmer und eine Gästetoilette. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 575 Quadratmetern weist das Haus eine Wohnfläche von ca. 160 Quadratmetern auf. Das Gebäude hat einen Kaufpreis von 139.000 €. JHO Immobilien steht Ihnen gerne für Fragen zur Verfügung.